Fachpack ist die europäische Fachmesse für Verpackungen, Prozesse und Technik. Und wir freuen uns über 1.650 Aussteller, die innovative Lösungen für Verpackungen von Industrie- und Konsumgütern zeigen. Erstmal belegt sie in diesem Jahr zwölf volle Messehallen. Sie ist damit so groß wie noch nie. Die Fachpack ähm, zeigt die Prozesskette der Verpackung. Das heißt, es dreht sich in unseren zwölf Hallen alles rund um Verpackungsmaschinen, um den Verpackungsdruck, um Packstoffe, Packmittel, aber auch die Verpackungslogistik. Der Fokus der FAKPAC ist der starke deutsche Verpackungsmarkt sowie der Dachraum. Da kommen rund zwei Drittel unserer Aussteller auch her. Aber wir freuen uns sehr, dass die europäische Bedeutung wächst und dass sie zugelegt hat. Von 31 Prozent in 2016 sind es nun 38 Prozent unserer Aussteller, die aus dem europäischen Ausland kommen. Und hier zählen unter den Top Ten die Schweiz, Österreich, Polen, Tschechien, also alle unsere Nachbar- und Anrainerstaaten. Aus ihnen kommen auch die Vielzahl unserer Besucher. Und da fragt man sich, für wen ist die Fachpack denn interessant? Sie ist interessant für jeden, der ein Industrie- oder Konsumgut herstellt und oder verpackt. Wer ist das alles? Das sind vor allem die verpackungsintensiven Branchen. Das sind ähm, Hersteller oder Verwender aus Lebensmittel, Getränkeindustrie, Kosmetik, Pharmazie, Chemie, Industrie und Konsumgüter, aber auch Automotive. Für Sie alle ist ein Besuch auf der Fachpark spannend und interessant, auch aufgrund des interessanten Rahmenprogramms, was wir bieten. Zwei Foren informieren an allen drei Tagen äh, in Deutsch und Englisch äh, kostenlos und übersetzt über aktuelle Trends und Innovationen. Und wir merken, die aktuellen Themen, die in den Hallen diskutiert werden, kommen aus den Bereichen Digitalisierung, Design, aber immer mehr auch aus dem Bereich Nachhaltigkeit. Well, FlexFilms is a global leader in uh, manufacture of PET, VOPP and uh, CPP films. And we have six global locations, India, Egypt, Mexico, Dubai, Poland, and the United States. And uh, you know, we're very excited to be unveiling our new um, e-commerce platform, uh, uh, Flex Bazaar, here. And uh, you know, it's, a, it's a great day for us. Well, it's the first online platform that will allow consumers to buy all kinds of films directly from our website you know so um, it, it's a unique customer experience for the new generation of customers you know young customers who are used to buying things on online portals and online platforms we want to give a frictionless experience you know seamless add to cart delivery terms payment terms everything seamlessly done and you can deliver anywhere between you know 11 hours to two weeks depending on the type and size of film we're talking about you know Sie haben gefragt, was für uns Nachhaltigkeit bedeutet, für unser Unternehmen Werner und Merz. Nachhaltigkeit bedeutet in erster Linie für uns, dass wir. Wertstoffe im Kreislauf führen. Wertstoffe im Kreislauf führen bedeutet, dass wir darauf achten, auch dass diese Wertstoffe sauber sind und sauber bleiben, dass wir sie gut behandeln. Wir sprechen hier von gesunden Materialien. Wir haben schon sehr viel erreicht als Unternehmen im Bereich unserer Reinigungsmittel. Das sind sehr nachhaltige Bio-Reinigungsmittel, die sich sehr gut in die Umwelt integrieren. Die nächste Aufgabe war es, auch die Verpackungen auszulegen, sodass sie sich besser in den in eine Kreislaufwirtschaft äh, integrieren. Diese Kreislaufwirtschaft existiert ja heute noch nicht so gut. Wir stellen uns das alle vor, dass das sehr gut funktioniert, aber es sind noch viele Voraussetzungen und Bedingungen noch nicht geschaffen worden. Wir als Werner Merz wollten mit der Rezyklatinitiative dort einen Anfang setzen, haben das gemacht vor fast sieben Jahren mit diesem Schirmprojekt Rezyklatinitiative. Wir haben angefangen, Rezyklate selber einzusetzen. Eine sehr wichtige Voraussetzung auch für den Markt, dass die Rezyklate, die sie kreieren, auch wieder einsetzen, dass die jemand kauft. Wir haben uns im Weiteren damit befasst, wie eine Verpackung designt werden muss, im Sinne Design for Recycling. Und wir haben uns damit befasst, wie Materialien gesund sind, damit sie auch im Kreislauf geführt werden können. Ich möchte unsere Firma vorstellen, die Firma Kreiter Caropack. Was wir machen, ist ein extrem nachhaltiges Produkt. Nachhaltig in zweierlei Hinsicht. Zum einen ist das Produkt selbst Füllmaterial für den Versand. Und zwar ein sehr einfaches Produkt, eine Papiertüte und die ist gefüllt mit zerkleinerten Altkartons. Die Nachhaltigkeit besteht darin, dass wir für die Füllung diese Altkartons, die Altkartons unserer Kunden kostenlos zurücknehmen und da verarbeiten. Wir liefern diese Polsterkissen in Mehrwegboxen aus. Der Kunde verbraucht die Polsterkissen, hat dann eine leere Box und kann diese Box füllen mit seinen Altkartons und seinem Altpapier. Und bei der nächsten Lieferung bringen wir Boxen mit Polsterkissen und nehmen die Boxen mit Altkartonage gleich wieder mit zurück. Damit haben wir das Rohmaterial, um die Polsterkissen zu befüllen und der Kunde hat kostenlos seine Altkartonage entsorgt. Das ist die erste Seite der Nachhaltigkeit. Und die zweite Schiene der Nachhaltigkeit besteht darin, dass wir das eben nicht zentral machen. Machen, sondern regional in Deutschland. Momentan an acht verschiedenen Standorten, um eben den Wege möglichst kurz zu halten zum Kunden. Vier weitere sind geplant und wir gehen davon aus, dass wir mit zwölf Standorten dann so weit vertreten sind, dass wir Deutschland gut abdecken können und sind momentan dabei, das auch in benachbarten europäischen Ländern aufzubauen, dieses System. Ja, Wir haben uns hier zur Aufgabe gemacht, Ihnen äh, zu präsentieren die Nachhaltigkeit, die es äh, heute ermöglicht, Rohstoffe im Kreislauf mehrmals wieder zum Einsatz zu bringen. Äh, dabei haben wir äh, viel Erfahrung im Bereich der Aufbereitung von PvC und insbesondere dort im Zusammenhang mit Folien, Abfällen und Resten, die dann weiterverarbeitet werden können zu Wickelhülsen. Das ist äh, Unsere Spezialität und wir sind ganz stolz darauf, dass wir heute namhafte Folienhersteller bereits gewinnen können, mit denen wir nun heute diese Hülsen im Bereich 3 Zoll und 6 Zoll auch mit einer Lebensmittelzulassung anbieten können. Die Firma Pures Plastik äh, besteht fast 25 Jahre schon und äh, wir recyceln Kunststoffe, so haben wir angefangen. Wir recyceln ungefähr 30.000 Tonnen Kunststoffe, Altkunststoffe die wir dann äh, aufbereiten und dementsprechend dann in Kunststoffpaletten und unsere Eco-Raster äh, verarbeiten. Wir machen gute 1,5 Millionen Paletten im Jahr und im Eco-Raster-Bereich äh, machen wir ungefähr 1,2 Millionen Quadratmeter, um einfach die Nachhaltigkeit äh, des Rohstoffes immer wieder zu bringen. Einmal für die Logistik und einmal für Parkplätze, die nicht zu versiegeln, äh, beziehungsweise auch Dachbegrünungen. Wir liefern auch teilweise äh, fertig begrünte Ekoraster und das ist unser Kerngeschäft. Das zweite oder dritte ist es dann noch die Kabelspule. Neuerdings machen wir äh, Kunststoffspulen aus recyceltem Material.